Mein Trotzherz, Pader King, ich wünsche ein goldenes Dach, und dass ich die Zettelchen im Mund finden mag. Ich habe vor lange Zeit als ganze Westen genommen, dass hier auf diesen Dach ist auf die Welt gekommen. Darum habe ich so studiert, und will recht hartlich hören, mit einem schönen Vers im Dach zu gratulieren. Doch ich wollte gar nicht fort, ich bete mich auf den Eil, ich kratze mich an den Kopf, ich fand nicht Kopf noch Seil. Ich dachte, Hansa, komm du und helf mir auf den Ort, doch ich wollte schlemmen Schell, mein Arme, ehrliches Blut. Nichts, was mir recht voll in meine Fäder bringen, ich dachte, ich auch ganz bis, weil die nicht liegen, bist du denn ganz erschöpft, was Bädelsall das sehen. Lüb du den Müttersprach, dein Lefherz, Pader King, deken dit godet hart, und sende dumme Saken, so wirst du doch vielleicht am Bad to lachen woken. Mein Trotzherz, Pader King, ich freu mich wohl recht sehr, dat he dit grote Jahr, dat recht gefährlich wär, dat 63ste Befehle Lieder sehen. Noch kläglich, und ein Ruchheft kommt zurückgelehen, doch denke ich, für mein Teil, und ist so ganz gewiss, dat wohl ein jädet Jahr schlimm und gefährlich ist. Drum wünsche ich, ob dit nie viel hundertdosen Seen, taus in ein Tret und Schritt, op allen Stechen wehen, ich wünsche von hartens Grund, dat diese schöne Dach, die uns in Trost und Freude noch oft erschienen mag. So viel als Kindergäste noch einon Weder lopen, on sich schnorpieperi, on Peperkokses kopen, so viel vergnägen, gläcki, gesundheit und vermag. Wensch, ek tom Domnek, emme diesen kleinen Snack, ek bet mi allemal, je weihendu verblieven, ek schlut mi Zettelken, on war mi altid schriven, on sehn ook enderdaad, min Trotzherz, Pader King, zin ganz jahorsamet und roet Dohtaken.